Und man isch halt dusse. Und nicht, dass ich da irgendwie lamentieren, dass man nicht drinnen vor dem Screen hocken. Da bin ich ja der Letzte, der etwas darf sagen. Aber für mich eben gleich noch wicked. Bisher mein Haupthobby eigentlich Gamen. Hockst halt gäng drinnen, ausser du schleppst den Laptop raus oder so oder nimmst den Switch. Aber sonst always inside. Und jetzt bin ich eigentlich sehr oft draußen am Fliegen, muss halt auch entsprechend viel Batterien haben, weil so eine Lipo geht etwa 3,5, 4 Minuten. Aber jetzt meine gute, ja, Form bei 8 gefunden, würde ich sagen. 8 Stück, also 8 mal 4. He. Das geht eigentlich noch so, aber ich merke es dann schon, es ist sehr anstrengend, wenn man immer so fokussiert ist, 100% präsent. Und dann ist es halt schon, mit der Zeit schlaucht es schon ein bisschen. Darum 8 ist genau das, was mir im Moment zusagt. Und dann fliege ich die am besten Fall dreimal in der Woche. Zum Teil ein bisschen mehr, zum Teil ein bisschen weniger, halt auch immer sehr wetterabhängig. Weil der Simulator wird zwar von vielen empfohlen und es gibt auch gute, aber ist halt gleich nie, ja, ist nie das, was du draussen erlebst. Ja. Mal, hoffe, es hat euch gefallen, hoffe, es war aufschlussreich gewesen. Frage einfach melden. Ist jetzt wirklich sehr random einfach zusammengeschüttelt gewesen. Und dann wünsche ich euch noch einen guten 1. Mai und ein schönes Weekend daheim. Tschüss zusammen. Bleibt gesund. Macht's gut.